Du hast gesagt, ich sei ein Arschloch, obwohl du mich kein bisschen kennst. Ich stand an einem Badstreich und mein Zug fuhr gerade heiß. Da hast du mich nicht gefragt, ob ich dir ein bisschen Kleingeld geben könnte. Und ich habe Nein gesagt. Du hast gesagt, ich sei ein Bigstar und wir haben diskutiert. Du meintest, ich sei reich und du wärst bettlaut. Da fuhr mein Zug gerade weg. Dann hast du mich doch mal um Kleingeld angeknaut. Und ich habe gesagt, du bist Dreck.